So, es geht weiter mit dem 11. Spieltag. Gegen wen spielen mer schon wieder? Der FC Southampton, die hammer schon mal gehabt, ne? Im FA Cup. Gut, da hammer's besiegt. Das wollen mer natürlich jetzt gleich nochmal machen. So, die spielen in Weiß, wir spielen in Rot. Aufstellung schaut, oh, Schär ist verletzt. Dann kann er daheim bleiben. Cabaye ist auch nicht fit, den lassen mer dann auch draußen. Dann übernimmt er den Kapitänsbinden. Den nehmen mer noch mit. Okay, ansonsten. Ja, die anderen müssen einfach spielen. Florenzi kann mer noch mitnehmen. Dann lassen mer Coloccini daheim, der ist eh nicht so fit. Gut. Also wir müssen jetzt gewinnen, denn wir brauchen unbedingt Punkte. Nicht, dass mer wieder den Anschluss verlieren. So, ab geht's. Ich glaub, im FA Cup war der FC Southampton, war da durchaus sehr stark. Ich hoff, die sind halt nicht wieder so stark. Aber unser Spieler Ronaldo ist ja zurück zu alter Stärke. Ja, und da fällt schon mal das 1:0. Oscar. Ist zwar bedrängt worden, aber kann sich durchsetzen. Das war eh der Pass von Ronaldo. Gut, so kann's weitergehen. Aber ich glaub, das hammer im FA Cup auch fertig gebracht, dass mer geführt haben und dann sind die zurückgekommen. Deswegen müssen mer da ein bissel Vorsicht walten lassen. So, wieder Oscar. Und das, mein ich, war ein Foulspiel. Und ausnahmsweise mal nicht von uns. Erste Ecke des Spiels nach knapp 8 Minuten. Und das war, mein ich, Ben Arfa. Ja, Foulspiel von Farfan, es gibt die Gelbe. Ich glaub, der wird jetzt dann auch bald einmal ein Spiel gesperrt sein. Ja, das war die Latten. Immer noch nicht sicher. Oscar startet. Und dann genau vor die Füße von Ben Arfa und der kann da abziehen und macht das verdiente 2:0. Ja, super. Also nochmal. Da war der hohe Pass von Ronaldo. Oscar erwischt ihn. Und dann war das auch noch ein Fehlpass. Also da kommt der Fehlpass. Der möcht ihn irgendwie, ja, bereinigen, aber fällt dann genau Ben Arfa vor die Füße und der zieht Volley ab. Ja, somit führen wir 2:0. Schneiderlin. Prado. Ja, aber wieder Foulspiel und gibt schon wieder Gelb. Diesmal gegen den Italiener Santon. Und da ist der Anschlusstreffer. Also per Freistoß treffen die immer unglaublich gut. Ramirez macht's. Ich glaub, das ist eh irgendwie so. Ja, also Gegentore kriegen wir viel. Wir haben das letzte Spiel, glaub ich, war 5:3 gegen Norwich City. Ich glaub, die Saison ist das immer alles sehr torreich bei uns. Ben Arfa. Ja, das war nix, eh. Prado. Gut, bereinigt. Ja, war gut gemeint. Ja, was war das jetzt? Jetzt seid ihr abseits. Das war doch ein Foulspiel. Ja, so kann man sich täuschen. Schneiderlin, Prado, Cork. Ja, Vorsicht, die möchten einen Ausgleich. Scheinbar haben die nach dem 2:0 noch nicht aufgegeben. Schon wieder Foulspiel. Ja, Farfán etwas ungenau. Kann er besser. So, Ronaldo startet durch, kein Abseits. So, da legt er quer und Demba Ba braucht grad noch abstauben. Und somit steht's 3:1. Also offensiv sind wir auf jeden Fall immer ganz gut dabei und treffen auch fleißig. In der Abwehr müssen wir noch etwas mehr arbeiten, ne, dass wir da mehr abwehren und die Gegentore reduzieren. Alter. Abgeblockt, ganz gut gemacht. In letzter Sekunde. Ramirez, der Torschütze. Ja, die probieren's immer noch. So, Demba Ba wieder. Neeskens, der Holländer. Ja, kommt da. Ja, das war gar nicht so schlecht, aber Oscar is kwa Linksfuß und der trifft dann natürlich nicht so gut. Ja, das is die Halbzeit. 3:1 bisher. Es lauft nach Plan. Und wenn ma das so weitermachen, dann gewinne ma auch. Jetzt werden ma allerdings etwas wechseln. Und zwar geht Farfan auße. Ja, und ansonsten dürft normal alles so passen erst einmal. Ja, so lassen ma's erst einmal. Unten is, ja, da is Demba Ba, Ben Arfa, aber erwischt nicht. Oscar. Ja, da war Ben Arfa. Aber mit seinem schlechten rechten Fuß. Vorsicht, die möchten jetzt unbedingt das zweite Tor. Kork. Immer noch Kork. Ja, mit allen Mitteln. So, Santon. Ah, den erwischt er nicht. Fox vor Ronaldo. Mayuka. Guter Pass von Neeskens. Ja, der war gut gemeint. Ja, da hätt ma fast ein Gegentor gekriegt. Ja, kommt nicht durch. Das war natürlich ideal gewesen, wenn der Pass angekommen wär. So, wieder Neeskens. Und das war kein Abseits. Aber da lässt er sich zu leicht den Ball abnehmen. War Foul, oder? Ja. Und gibt wie immer Gelb. Diesmal gegen Dodo. So, bei der Gelegenheit kann ma dann auch mal gleich schauen. Und zwar wer ich irgendwie vorne umbauen. Dann ma vielleicht welchen, dann ma den außer. Kriegt ein bissel Pause. Und dann ma den da viere. Der kommt dann defensiv. So. Also, ein gutes Spiel gemacht. Ein Tor hat er geschossen. Oida. Der is drin. Ja, wie haben se denn das angestellt? Lallana. Der war ziemlich harmlos, aber der ist irgendwie über den Torwart. Ja. Also so leicht kann man Tore schießen. Und es steht nur noch 3:2. Jetzt haben wir schon wieder zwei Gegentore. So, jetzt aber Oscar. Ja, der kann das. Und es steht 4:2. Das war die schnelle Antwort. Sein zweiter Treffer. Also wie gesagt, im Moment fallen wirklich viele Tore. Vorne wie hinten. Kork. Torwart. Um Gottes Willen, fast wär das nächste Tor gefallen. Da war er net grad sicher. Faustabwehr. Nächste Chance. So, und jetzt dann mer nochmal, können wir noch einmal? Ja, können wir. Jetzt dann mer. Jetzt bringen wir, glaub ich, Ryan Taylor für einen Außenverteidiger. Ben Arfa. Immer noch. Jetzt verliert er ihn. Mayuka. Immer noch. Lambert. Ja. Wär fast das dritte Gegentor gewesen. Wieder Fehlpass, Alter. Und wir können den nicht aussehauen. Jetzt hat er ihn aber. Wird eh mal Zeit. Und jetzt bloß da hinten ausseh. Klein. Und es gibt nochmal Ecke. Jawohl. Die zweite für Southampton. Und war schon wieder eine Chance. Und wir haben 1 Minute Nachspielzeit. So, die ist vorbei. Ja, wir überleben's mit 4:2. Also es hätt auch 4:4 ausgehen können. Also die Chancen waren viel genug da, auf beiden Seiten. Southampton hat sogar mehr gehabt. Wir waren grad die effektivere Mannschaft. Also die hätten's eigentlich schon verdient, dass sie einen Punkt kriegen. So, Manchester City unentschieden. Hotspurs verlieren, das ist gut. Manchester unentschieden. Liverpool unentschieden. Das ist alles gut. Die sind nämlich alle vor uns. Und deswegen sind wir auch jetzt auf dem vierten Platz jetzt. Manchester oben auf Platz 8, die sind ganz schlecht dran. Also United. Manchester City ist unter uns, an denen sind wir jetzt vorbei. Ja, nur noch zwei Punkte, drei Punkte Rückstand auf den zweiten Platz. Schaut gar nicht so schlecht aus. Dafür sind wir auch die Schießbude in der Liga, also 20 Gegentore. Southampton hat genauso viel.